Weiterschreiben. Der Karl dut duschen. Und dann widder mal die Dinger liefern. Ich glaub, bei der Militärbasis waren mer noch net. Oh, eine Einladung. Bei der Emma. Ja, wie schaut's denn aus mit älter werden? Einen Tag noch. Das heißt, wir könnten jetzt eigentlich einen Kuchen kaufen und das ein bissel beschleunigen. Jetzt pass mal auf. Ein Kuchen. Wo war der nochmal? Da war er. Und man muss dazu sagen, schon wieder ein Geburtstag, gell? Ja gut, die Uschi feiert Geburtstag und der Karl haut ab. Es kümmert sich noch net mal die Mutter drum, schön. Die schreibt lieber. Oh, Suna. Und er ist unterwegs. Oh Gott. Was ist das? Militär? Wow. Ja, pass mal auf. Schnell mal um zur Geburtstagsfeier. Ja, was ist das? Wir feiern im engsten Kreise. Die Jenny kommt da. Sag das, die hat eh Hunger. Oh. Einen Aaron Kennedy haben wir kennengelernt. Oh, verbesserte Beziehung zur Militärbasis. Sag das, herzlichen Glückwunsch. Und die Uschi ist ein Snob. Oh. Klingt deprimierend. Ja, sagen wir mal. Ja, wir sollten ein bisschen mehr mit der Jenny machen, gell? Die haben wir ein bisschen vernachlässigt. Sag das. Jetzt hat die grad Fressen im Hirn, schön. Kinder müssen erzogen werden. Ja gut. Bei uns net, gell? Ib. Borbale. Da ist die Uschi. Ich glaub, dass wir für die jetzt ein Bett brauchen. Wir haben scheinbar Schlafplatzmangel. Das Bett muss weg. Scheiße, was du jetzt hast. Ach so, natürlich, pass auf. Die kann da herumschlafen mit dem Karl. Oder wir machen das anders. Die Uschi ist ja die Tochter von der Carla, gell? Das heißt, sie schlaft da drinnen. Und der Hubertus schlaft beim Großvater, also beim Karl im Bett. Ganz einfach. Ja, was möchten denn die schon wieder? Schreiben lernen, oh. Die möcht auch schreiben. Aber erst einmal schlafen. Böser Traum im Bett von Korl. Was? Ja, sag einmal. Oh, die Jenny holt den Mikey für verwirrerisch. War schon lang nimmer der Fall. Ushmakimkim. Wir müssen mit der fleißig plaudern, gell? Skiba, Klonabiba, Ubariba. Das Verhältnis hängt ziemlich im Keller. Schau hin. Normalerweise müsste das auf grün sein. Kein Wunder, dass die auf uns keinen Bock mehr hat. Moment. Dann machen wir noch das da. Ja, sag mal, Gretel. Geht's jetzt gut, ha? Die frisst meinen Kuchen zusammen. Eine Party. Gessi Dub. Tanu Mipo. Moti. Poltergeisterjagd. Mach mal. Hada Luna. Nor, nor, blurble sort. Und bei denen wird's besser, gell? Oh, schau, die Emma. Die ist ein Vampir. Zarp. Arnavishi. Pass auf. Tegzi Fazu. Ein paar Witze erzählen. Die Nummer zieht immer. Nein. Vibi Gor. Kukla Tash Sweetie. Kreb Grezel. Konta. Glorkus. Nurgleps. Ja, pass mir auf. Der Korl ist unterwegs. Mord in Schönsichtingen. Snug. Was tut der? Ja, wo ist denn der unterwegs? Medizinbuch lesen. Das ist aber kein Medizinbuch, ha? Nachbarn, das kannst du vergessen. Da gibt's grad wieder einen Kurzen. Jetzt schauen wir mal schnell zum Korl. Der ist gleich ums Eck. Sbo. Schau dir das an. Da treibt der Poltergeist einen Umweg. Aber jetzt ist der Korl da. Keine Panik, Baby. Ghostbuster Korl ist schon da. Oh Gott. Haben wir da was, ha? Ach so, oben haben wir nix. Grad herunten. Wer ist das? Die Blair. Eine Party besuchen. In einer Stunde fährt die Fahrgemeinschaft. Getrocknete Lebensmittel. Die brauch ich halt ein Korl gar nicht, gell? Der braucht doch ein Blut. Hey, der Harold. Der kommt genau richtig. Ja, wie schaut's denn aus? Sind die Geister fort, ha? Noch nicht ganz schön. Da hinten noch. Was hat der? Jamie Julina. Eine Verabredung. Vergiss es. Ja gut. Die Geister san weckert. Hey, schau dir die Terrassen noch. Geil. Oh. Vinzanj. Limzer. Streen. Machen wir mal den da. Ja, pass auf. Und? Wer denn jetzt? Moment. Wir wollten saufen. Geh her da. Ich möcht dei Blut saufen. Und er macht den Schnappi schön. Merkt das? So schnell geht es. Ja, sag mal, Kumpel. Hast du Bock, ein Vampir zu werden? Ach so, er traut sich nicht. Er ist schüchtern. Okay, Buam, ich geh heim. Ja, die scheiß Geister san fort. Geister, sagt das. Alle weckert. 400 verdient. Ja, der tut immer noch lesen. Ja, sag einmal. So viele Seiten hat das Bichel gar nicht. Angesprochen werden. Geh lieber heim. Die Carla, die schreibt noch. Und ich weiß schon wieder nicht, wie lang wir aufnehmen, gell? Auf jeden Fall eine ganze Zeit lang schon. Und ich muss zugeben, ich bin zurzeit am Überlegen, ob ich mir nicht einen zweiten Bildschirm zuleg. Dann kann ich viel besser das alles überwachen, gell? Das ist, glaub ich, zurzeit eh schon gang und gäbe, zwei Bildschirme zu haben. War auf jeden Fall eine gute Idee. Ja, was ist denn das? Karl, schnapp das. Pferd bleibt da. Oh Gott, es scheißt schön. Es brunzt mir in den Garten. Ja, was ist jetzt los, schön? Ah, so, Blark. Wahrscheinlich kriegt er einen kleinen Tritt ab. Pferd bleibt da. Ja, sag einmal. Scheinbar hab ich einen Bug entdeckt, ha? Was ist ein Bug? Hat mich genommen. Hau ab. Sonst hol ich die Flinte. Und sie haben mich auf der Party vermisst. Das ist mir wurscht. Oh, schau dir das an. Alle schlafen. Aber sie schlafen alle verkehrt rum. Moment, Karl. Erst noch brunzen gehen. Und dann haut er sich hin. Und dann kann der, pass auf, er kann noch Nachtbaden, nein, das tun wir nicht. In die Vergangenheit reisen. Die Jenny ist immer noch am Arbeiten, ha? Da drin. Der kann sogar Pater werden. Illegale Aktivitäten üben, jawohl. Des mache mer. Ja gut, der Karl haut sich hie. Un die Uschi is scheinbar wieder fit. Aber die kann mer mol umstylen, ha? Wow, schön. Über 1000 Simoleons verdient. Sag mol. Gehört dir der Hut?